Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Empyrean mit eurem Manulu. Schön, habt ihr eingeschaltet. Ich hoffe, euch geht's allen gut. Ihr seid alle gesund und gefräßig. Ich bin immer noch allein, aber es ist immer noch die gleiche Session. Wir sind ja immer noch das Oxygen-Problem am Lösen. Es funktioniert einfach nicht. Es funktioniert einfach nicht. Und ich weiß nicht, was ich falsch mache. Kann man es wirklich nicht erklären. Es ist alles angelassen. On. Oxygen Station, Oxygen Tank. Verstehe das nicht. Ja, nu. Sterben wir halt dann. Wir haben ja nichts Grosses dabei. Ist ein bisschen schade. Aber ich hoffe, der andere funktioniert dann wenigstens. So, was haben wir gesagt? Was brauchen wir? 10 Metallkomponenten. Okay. 10. So. 2 Motoren und 4 Pipes. Okay, 4 Pipes. 1, 2, 3, 4. Dann habe ich gesagt, 2 Motoren, hä? Ja. 1, 2. Dann fehlen uns nachher wieder Zeug. Ja, ist halt immer ein Herstellen und hier und schauen da. Und das macht es so interessant. Und oben links seht ihr da bei Player, seht ihr dann so Object for Bases, Object for Capital Vehicles und auch alles, was ihr herstellt, seht ihr jetzt so Punkte oben dran. Und dann seht ihr nachher auch, für was man das jetzt herstellen kann. Also wir haben am Anfang viel falsch hergestellt und wir gemeint, das kann man dann auf Basis tun. Aber wir haben es halt dann nicht können auf Basis tun. Also schaut am Anfang am gescheitsten, da könnt ihr euch viel Ärger sparen. Jetzt bin ich dann grad tot. Aber dann seht ihr wenigstens auch mal, wie das ist. Ein bisschen schneller produzieren. Ah, schade. Schade geht's nicht. Und da ist auch noch... Ja, das ist noch alles voll. Es geht einfach nicht. Es geht einfach nicht. Es sind 4 Behälter voll. Ah! Ah! Okay. Es scheint doch zu funktionieren. Einfach. Es ist ein bisschen buggy. Okay. Jetzt brauchen wir weiterhin noch einmal 5 Elektronik und 4 Kabel. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Dann können wir noch den Constructor machen. Das ist halt am Anfang immer mit Komponenten herstellen und wieder da etwas herstellen und... Wo habe ich schon alle? Ja. Alle Promethium gebraucht. He? Jupp. Hat's genug gegeben? Wie viel haben wir noch? 36? Ja, ich glaube schon. Growing Plots, die nehmen wir gerade mit. Tomaten, ist gut. Das nehmen wir als zweites. Durian. Durian ist geil, da kann man dann Space Fries machen. So, Constructor. Wird hergestellt. Ah, da können wir jetzt gleich eigentlich aufladen. Nehmen wir das Zeug wieder. Ah, natürlich. Wir können wieder anklicken, überziehen oder man tut Shift und drücken. Und wenn man hier nimmt, Shift und drücken, also wenn man jetzt natürlich nicht gerade im Menü ist, aber wenn man jetzt hier ist und zum Beispiel Shift und so, zack, dann nimmt man es gleich ins Schnellinventar. Oder man tut es vom Schnellinventar, zack, wieder ins Player-Inventory. So, Constructor ist fertig. Okay, Blöcke haben wir auch. Jetzt brauchen wir noch ein paar Sachen. Brauchen wir. Und zwar Ein Wassergenerator. Ein Motor. Und ein Computer. Okay. Ein Motor. Ein Computer. Dann fehlen wieder andere Sachen. Das ist immer das Gleiche. Aber so seht ihr auch mal, wie es wirklich läuft. Es ist halt ein Eis bauen und machen und fünf Komponenten und ein Control Device. Okay. Ein Control Device. 1, 2, 3, 4, 5. Da braucht. Gut. Weil der Wassergenerator ist auch sehr wichtig. Da braucht man für viel, viel Essenssachen. Und Oxygentank brauchen wir auch. Oxygen Station. Ah, aha, ja, das machen wir dann nachher. Beim Grossen. Small Fuel Tank, Small Generator. Den müssen wir dann auch noch haben, garantiert sonst haben wir dann keinen Strom auf unserem Teil. So, Wassergenerator. Nachher. Der Small Generator ist fast das Wichtigste. Was? Kapazitor Device. Was ist das? Ah, das ist das. Drei Elektronik und drei Kabel. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kann man dann den machen, braucht man nur einen. Da. Zwei brauchen wir. Hello. 9 ist 1, 2. 3 und noch 1 ist 1, 2, 3. So. Dann haben wir dann die zwei Teils da. Was brauchen wir dann noch? Reaktor Core. Auch noch, okay. Wow, das steht da. Brauchen wir dann einen Motor. Noch einmal drei Kabel mehr. 1, 2, 3. Er dürfte ein bisschen schneller produzieren, der Kieb. So, Wassergenerator, den packen wir auch gleich ein. So, okay. Zwei Capacity, ein Reaktor, okay. Zwei Capacity. Okay. Ist das da? Nein, ist schon richtig. Okay. Fünf Metallkomponenten. Da brauchen wir eine halbe Tonne. Machen wir gleich ein bisschen mehr von dem. So. Derweil können wir heute den Wassergenerator stellen. Ich kann sagen, wo ist meine Base? Oder mein... Ach, da kann man schön etwas bauen. Das kann man schon von hier zugreifen. Oh, nicht schlecht. Oh, schon 8 Generator. Gut. Nachher, da tun wir gleich nebendran. Hm? Nein, da muss natürlich auch wieder Fuel Packs drin. Hallo? Hey. Hey, Angriff von Drohnen. Shit! Shit, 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 shit! Oh, das blöde Mistviech. Wo kommt denn das plötzlich her? Wow! Ich dachte, du schießt jetzt da plötzlich. Oh, schön, schön, schön. Kannst du mir ein bisschen Sachen bringen? Das ist der lieb von dir. Kommt einfach plötzlich so eine fucking Drohne da. Hey, hey, hey. Okay. Jetzt tippen wir gerade alles rein. Ha! Merci vielmals. Du das so schön kommst liefern. Aber ich hoffe, kommt nicht wieder eine. Ah, nicht noch Munition? Ja, Munition habe ich noch genommen. Die hat mich noch recht manchmal gespreicht, he? Aber so viel hat mir das nicht abgezogen. Ah, das ist der falsche, eigentlich da wollen. Ich glaube, das könnte länger. Okay. Das heisst, wir fahren mit unserer Base. Mache ich die jetzt hier? Dann mache ich die hier. Ich glaube, ich mache die hier. So. Das auch. Ich meine, wir müssen mit dem Core anfangen. Platz was Block Info. Okay. Please check Block Info. Place. Was? Was soll ich dir sagen? Ah, das ist Map. Aber ich werde doch anfangen mit der Basis. Ah, ich weiss es. Ja, ist logisch. Hey, wieder. Hey, du manchmal einfach nicht überlegen. Jetzt säckeln wir ein bisschen. Ich muss ja noch so einen doofen Block legen da. Base Starter. Was? 8 Hull Blocks. Blocks. Die sind hier. So. 8 Hull Blocks und ein Core. Da kann man nämlich einen Base Starter machen. So. Dann kann man nämlich auch anfangen platzieren. Dann. Ja, manchmal überlege ich einfach zu wenig. Das kennt ihr ja langsam. So, zack, zack. Nachher waren wir ja am Sachen herstellen gewesen. Und zwar, der Constructor ist hier. Zwei Control Device müssen wir noch haben, okay? 1, 2. Dann können wir nämlich nachher auch den Generator machen. Dann haben wir nachher nämlich schon Strom. Der Food-Prozess wäre auch noch cool. Noch einmal zwei Control Devices machen. Überschnurrt. Machen wir zuerst schon die. Da. Was haben wir denn noch genug? Nein, ich glaube es nicht. Fridge, bringe ich die mittlerweile etwas? Bis jetzt haben sie eben noch nichts gebracht, die Fridges. So, mach ein bisschen schneller da. Hey, Lamtonner da. So, dann können wir nachher schon anfangen Basis bauen. Nice. Constructor haben wir schon. Schöner Moment. Oxygentank brauchen wir dann noch. Nein, das brauchen wir nicht. Das machen wir alles dann. Ha! So, Generator. Zwei Computer, zwei Control. Okay. Zwei Computer, zwei Control. Machen wir einfach mal zwei Control. So. Brauchen wir noch einen mehr. So. Zwei Electronics. So. Dann haben wir da genug Startsachen bekommen. Da, hey, hey. Das wärst du da nur am Rumsäckeln. Das zweite ist natürlich gäbig, der kann einer produzieren mit dem, was er anfangen hat, und der andere geht gehen Sachen looten. Habe ich falsch geschaut? Ja, ich muss zwei Comp ich bin so nah. Okay, noch einmal zwei Elektronik. Dann noch Control Device noch zu wenig. Und dann sollte das etwa passen. So. Da fehlt ja noch viel Zeug. Drei Elektronik. Eins, zwei, drei. Nachher. Ein Reaktor. Das ist der, he? Brauche einmal drei Elektronik. Eins, zwei, drei. Okay. Dann noch Kapazitor-Device. Nein, ist die Elektronik. 1, 2, 3. Also, jetzt machen wir auf hier einen. Zwei Kapazitor, ein Reaktor. Ein Reaktor. Da habe ich dann wieder zu wenig. Da mach ich ein bisschen schneller. Also, gäbe ich mir am Anfang ein bisschen Food-Rationen. Und die füllen, da kann man wirklich warten, bis man zu Stunden ist. Und die füllt einem bis Ende raus. Das ist schon geil. So. Jetzt fehlt nur noch zwei Kapazitoren. Eins, zwei. Und dann haben wir dann wieder zu wenig Kabel. Das ist so geil. Jetzt fehlen 12 Komponenten, die Elektronik, es fehlt immer wieder Zeug. 1, 2, 3. Irgendetwas klingt da ein bisschen komisch. Weil das Geräusch kenne ich dann gar nicht. Ah, ist das dort oben? Nein, das ist näher. Ich kann jetzt mal schauen. Oh ja, was ist das? Ah, das ist das Neue. Hallo, bist du böse? Oh ja, sein Auge. Bist du böse? Machst du etwas? Wer da schon noch? Shit, das greift mich an. Mist Viech! Mist Viech! Was ist das, wandelnde Pflanze? Hey, stirbst du etwa? Hä? Harter Shit, man, jetzt nur Blödsinn, Mann. Wow, das tut überall nach diesen Viecher. Ja, die passen mir dann gar nicht, hä? Okay, komm, kann ich von hier oben zugreifen? Nein, ich muss runter. Okay. 12 Metallkomponenten. Schnell, schnell, schnell. Noch zwei. Dann können wir unseren Generator machen, dann können wir uns dann verziehen. So, Generator. Ich gehe ein bisschen wieder auf mein Schiff. So nichts. Ja, die werden jetzt schon tot sein. Energie hat auch noch genug, gut. Was noch gäbig wäre, wäre so eine Cargo-Box. Ein Control Device. Naja, so eine Dingskiste machen wir auch noch heute. Dann können wir uns dann tun. So. 12 Blöcke, ja, das geht schon. Ja, soll ich noch die kleinen Blöcke machen? Ich mache noch die 10 Blöcke. So. Okay, den noch mit, das noch mit. Dann ist gut. Ich glaube, ich lasse die Blöcke einfach noch da. Wow, da kommt nachher. Shit. Shit, was sind das für doofe Mistviecher? Shit! Ja, die sind hart. Bitte mach wieder Tag. Das ist noch mehr von diesen doofen Viechern. Ich habe noch genug Schuss. Also wenn ich jedes Mal zwei Maggies brauche, oder da oben laufen schon wieder zwei. Die haben noch nicht herausgefunden, ob die böse sind. Die haben zwar vorhin auch nicht wirklich friendly ausgesehen. Da ist wieder so ein blödes Pflanzenviech. Ist mir schon nicht so geheuer, hä? Ah, essen wir mal etwas. Das Ding kommt wirklich nach. Shit, jetzt habe ich noch. Ah, jetzt bin ich noch verletzt. Bringt nichts. Shit. Überall jetzt noch von diesen Mistviechern. Ich breche das Teil an. Jetzt. Ah, die sind hart. So, ist jetzt gut. Das hat immer noch. Das gleiche Kreuz. So, jetzt könnt ihr kommen, mein Speicher. Jetzt bin ich da ausgerüstet. Respektive da kann man sie auch hoffentlich nicht mehr so schnell. Du willst noch ansetzen, oder? Hast du Probleme? Ah, das ist schon neu, schau, er kann schwimmen. Er schwimmt. Das ist schon neu. Dann nehmen wir noch einen auf die Seite raus. So. Noch einen hier raus. Voilà. Nachher fangen wir an setzen. Als Erstes der Generator. Den schmeißen wir mal, dass man noch neben durchkommt. Noch lieber, komm noch lieber. So. Generator. Energietank vergessen. Constructor. Und da ist Eckeli. So, und da kann ich nämlich gar nicht drauf zugreifen, weil da fehlt nämlich noch der Strom. Wir können den Strom nie nachher tun. Vielleicht kommen wir nicht gerade zu viel da für Viecher entgegen. Ich hasse die. Oh, klar sind sie da. Oh, die schon. Die sind wirklich aggressiv. Ja, geht doch gleich runter. Wow, shit! Hey, nicht mal mehr Munition. Fuck! Er ist verfolgt mit der Richtung. Scheiße! Was noch mehr? Fuck! Ja, ich bin poisoned. Large Medikit, ja doch nichts Zeugs. Hey, wer, du kommst da rauf, Mann. Antidot, das ist ein Antidot. Das bringt mir nichts. He? Ich kann sie nicht mal töten. Zweite. Ich generiere auch keine Stamina mehr. Da muss sehr, sehr wenig. Shit. Komm ich gar nicht mehr weg, Mann. Hardy Mistviecher neu, hä? Shit. Aber wie das ausgeht, sehen wir in der nächsten Folge. Ich mache jetzt hier ein kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, es hat noch gefallen. Wir haben hier Action gehabt. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch einen Daumen hoch da. Würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu.